Feuer machen wir. Ist ja auch schön alles hier verbrannt. Alter, was geht denn jetzt hier ab? Lass mir mal ein bisschen Holz reinschmeißen. Ja. Ich bin ja mal gespannt, was passiert, wenn irgendeiner nicht mehr da ist. Oh, Alter, das ist warm. So, das reicht jetzt erstmal mit. Aber da kommt ja noch ein Schub. Noch ein Schub? Oder ja. Noch ganz viele Äste und Pika-Dinger, alles hat. Papa, mach das doch mit dem Stock da rein. Was? Mach das doch mit dem. Warte, ich mach das da mal rein mit dem Stock. Na, jetzt wird das. Wenn das nicht stimmen sollte, was ich gehört habe oder mitbekommen habe, dann ist was los. Boah, das sieht schon heftig aus. Hast du immer noch ein Video oder was? Ja. Muss ich das Video wieder piepsen oder was?